Ja, es ist insbesondere deshalb ein unglaublicher Erfolg, weil wir wirklich mit einem relativ neuen Team an den Start gegangen sind. Also wir haben wirklich 50% unserer PIs erneuert. Wir haben uns verjüngt, wir haben tolle neue Themen reingebracht und ich glaube, es war keine Selbstverständlichkeit, dass das heute oder dass das klappt. Aber wir waren wirklich ein richtig tolles Team und also ich kann auch nur sagen, es hätte kein besseres Team sein können und wir haben es einfach gerockt. Genau, also einerseits haben wir die Themen, die jetzt gerade auch in verschiedensten Wissenschaftsbereichen sehr prominent aufkommen, also sowas wie künstliche Intelligenz oder sowas wie Gentechnik gesetzt. Das andere ist unser neues Logo, was heißt From Ear to Brain to Society, also das Hören wirklich ganzheitlich zu betrachten, weil also zum einen sind es nicht nur die Ohren, sondern es ist auch das Gehirn. Und der Mensch ist ja auch nicht für sich alleine, sondern der Mensch redet mit anderen Menschen und das ist total wichtig. Und das sind so die großen Themen, die wir gerne setzen wollten. Einerseits kann man mit der KI die Algorithmen, also das, was im Hörgerät drin ist, so verbessern, dass wir besser hören können, wer spricht und Sprecher, die wir nicht sozusagen, auf die wir nicht unsere Aufmerksamkeit richten wollen, unterdrücken. Und das andere ist, dass wir, um einen einzelnen Patienten besser zu diagnostizieren, auf großen Datenmengen lernen müssen. Und dafür sind auch KI-Methoden wichtig. Die waren, und ich glaube, ich bin mir relativ sicher, das haben wir danach auch schon direkt mitbekommen, die waren relativ begeistert von einer Sache, die wir machen möchten, und das ist die Open Data Space for Audiology. Das heißt, das ist, also in der Audiologie ist es so, dass wir keine gemeinsamen Datenstandards haben. Und da komme ich jetzt wieder auf dieses mit den KI-Methoden zurück. KI-Methoden sind datenhungrig. Das heißt, sie müssen sehr viele Daten reinfüttern. Das können sie aber nicht, wenn die keine gemeinsamen Datenstandards haben. Das heißt, wir werden unsere ganzen Hearing for All Daten aus den letzten 2 Förderperioden in diese Open Data Space for Audiology reingeben und möchten die Community überzeugen, auch ihre Daten reinzugeben, sodass man auf diesen vielen Daten bessere Prädiktionen für den einzelnen Patienten machen kann. Exzellenzklasse sind aber eine super tolle Möglichkeit, über eine doch recht lange Periode von 7 Jahren diese neuen Themen eben voranzutreiben, neue Lösungen zu schaffen und vor allem auch interdisziplinär zusammenzuarbeiten. Das heißt, wir haben eine sehr große Breite von Forschenden, die natürlich noch ihre Stellen aus diesen Geldern gezahlt kriegen. Und insofern ist das eine super wichtige Sache, dass es auch vor allem so langfristig ist.